Ja, servus. Ich wollte heute mal mein Lieblingstaschenmesser reviewen, wenn man so will. Das Victorinox Ranger Wood 55. Mein wirklich mit Abstand liebstes Taschenmesser. Hat Holzgriffschalen. Absolut ein wirklicher Handschmeichler. Fühlt sich absolut wertig an, wenn man es in die Hand nimmt. Wunderschönes Holz, tolle Verarbeitung. Fühlt sich wirklich gut an. Ist groß genug für meine Hände. Ist also nichts Kleines, deswegen auch die Tasche. Eine echt gute, solide Arbeit, wie man es gewohnt ist von Victorinox. Hat nicht allzu viele Werkzeuge an Bord. Das normale Messer. Das ist einhändig. Immer so ein bisschen schwer zu öffnen, aber richtig lange Klinge, feststehend. Also ist der Linerlock, der sich durch diesen Knopf öffnen lässt. Die Klinge taugt wirklich was. Ist echt scharf ab Werk. Bisschen kleines Jimping am Klingenrücken. Ist aber sehr rund und normalerweise mag ich keinen Jimping, aber das hier ist angenehm. Die aggressiven, die schneiden richtig in die Haut rein. Und das ist nicht so schön, aber bei dem hier geht es einigermaßen. Das Messer selber, das kommt ohne Lederscheide, die muss man sich, Nylonscheide natürlich, muss man sich zusätzlich dazu kaufen. Kostet glaube ich 8 Euro, das Messer vielleicht. Ich glaube, was waren es? Unverbindliche Preisempfehlung liegt bei 80, 90 Euro. Gibt es aber schon für 60 oder günstiger, manchmal ein bisschen teurer, je nachdem. Muss man vielleicht ein bisschen suchen, aber ja. Tolles Messer. Liebe ich wirklich sehr. Die Säge absolut brauchbar. Das ist wirklich eine der, ich glaube, größten Sägen, die es bei Victorinox so gibt. Im Vergleich. Die anderen Taschenmesser, die sind von der Säge her wirklich kleiner. Das Ding ist ungefähr so lang wie, länger als der Zeigefinger auf jeden Fall. Und schneidet Äste, die so Handgelenk groß sind, locker durch. Kommt natürlich aufs Handgelenk an, aber das ist eine wirklich tolle Arbeit. Die Säge selbst ist nicht feststehend. Da muss man ein bisschen aufpassen. Die lässt sich so wieder einklappen. Dann gibt es noch das Übliche, was man so kennt. Moment. Dosenöffner. Ziemlich guter sogar. Kapselheber. Kleiner Schraubenzieher.
auf der anderen Seite ein großer Flachschraubenzieher. Und ja, das ist absolut, also für meine Zwecke absolut ausreichend. Ich brauche tatsächlich nicht mehr. Was ich manchmal vermisse, das ist aber echt selten, also habe ich wirklich ganz selten, dass ich das vermisse, ist eine kleine Schere, die fehlt ab und zu, wenn ich mal was durchschneiden will, aber das ist meistens daheim und dann habe ich auch eine Schere in Reichweite. Also so schlimm ist es nicht. Aber ansonsten hat das Ding alles dabei. Korkenzieher, kleine Ahle auf der Rückseite. Also wirklich, ich fasse das unglaublich gerne an. Das ist so ein richtiger Handschmeichler, kann man schon sagen. Und die Nylonscheide ist auch eine wirklich gute Arbeit, sehr robust. Hinten mit so einem Gürtel, mit so einer Gürtelschlaufe, die man auch umklappen kann. Dann hängt die ganze Sache tiefer. Für Leute, die das nicht so gerne so hoch tragen, ist das echt eine gute Sache. Ist mit Klett. Der Klett ist aber tatsächlich ziemlich hochwertig. So ist ein echt guter Klett. Ist noch nichts ausgefranst und so wie man das bei Billigklett kennt, 10-mal aufgemacht und dann ist das hier, kann man das wegschmeißen. Und selbst wenn, könnte man den Klett abmachen und die ganze Geschichte mit diesem Bändchen hier einfach umschlagen. Könnte man die ganze Geschichte auch so verschließen und zum Lösen einfach Bändchen rausziehen und aufklappen. Ja, die Investition lohnt sich. Das sind tatsächlich 8 Euro, glaube ich, wenn ich es noch richtig weiß. Aber da das Messer selber jetzt nicht das kleinste ist und in der Hosentasche, ja, die ganzen Fusseln in der Hosentasche, die ganzen Krümelchen, die man so hat, die legen sich dann hier rein in die Spalten hier und machen das Messer schmutzig und muss ja nicht sein. Und deswegen habe ich das gerne in der Tasche. Das würde ich empfehlen, wenn ihr das mit dem Gedanken spielt, euch dieses Messer zu kaufen. Ja, hier hinten gibt es noch so ein, das ist bei Victorinox anscheinend ein extra zusätzliches Tool, der Ring. Kann man so eine Kordel hinmachen oder so ein Bentley oder wie auch immer, was auch immer man Lanyard, um das leichter rauszuziehen aus der Tasche, wenn man es tatsächlich mal in der Hosentasche hat, oder ja, das geht. Kann ich mal zeigen. Es geht fast ganz rein, also ein bisschen Überstand hat man. Ja. Also schon nicht schlecht gemacht. Hier unten, also fast. Das ist aber auch wirklich das meiner Meinung nach größte Taschenmesser von Victorinox. Was soll man da sagen? Die haben ganze Arbeit geleistet bei dem Teil. Das ist eins meiner Lieblingstaschenmesser, das ich sehr gerne dabei habe und kann man immer mal gebrauchen. Falls du also noch nie ein Victorinox hast und diese Plastikklappen
Griffe nicht so magst und mehr auf Holz stehst, das ist ein super tolles Teil und jeder Euro, der da investiert wird, ist es auch wert, meiner Meinung nach. Okay, so viel von mir und bis zum nächsten Mal.